Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Conga 4090. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Conga 4090 komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Motor oder den Bürsten hinweisen. Oft entstehen solche Geräusche, wenn sich Schmutz oder Haare im Gerät ansammeln und die Teile blockieren. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu ernsthaften Schäden kommen, die teurer zu reparieren sind. Für die Reparatur benötigst du einige Werkzeuge wie einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Pinzette, einen kleinen Pinsel zur Reinigung und eventuell einen neuen Motor, falls der alte beschädigt ist. Um mit der Reparatur zu beginnen, schalte das Gerät zuerst aus und ziehe den Stecker. Öffne dann das Gehäuse des Conga 4090 vorsichtig mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Nachdem du das Gehäuse geöffnet hast, suche den Motor. Er ist in der Regel gut sichtbar, aber möglicherweise von anderen Komponenten umgeben. Wenn du den Motor gefunden hast, überprüfe, ob es sichtbare Schäden oder Blockaden gibt. Um den Motor zu entfernen, musst du die entsprechenden Schrauben lösen und die Kabel vorsichtig abziehen. Achte darauf, dabei nicht zu viel Kraft anzuwenden, um die angrenzenden Teile nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den alten Motor entfernt hast, setze den neuen Motor ein und schließe alle Kabel wieder an. Stelle sicher, dass alles festsitzt und dass keine losen Teile im Gehäuse zurückbleiben. Schließe dann das Gehäuse wieder sorgfältig und ziehe die Schrauben fest. Überprüfe abschließend, ob das Gerät ordnungsgemäß funktioniert, indem du es einschaltest und auf die Geräusche achtest. Um zu vermeiden, dass dein Conga 4090 in Zukunft wieder komische Geräusche macht, solltest du regelmäßig die Bürsten und den Motor reinigen und sicherstellen, dass sich keine Fremdkörper im Gerät ansammeln. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.